Shut up, you motherfucker, son of a bitch! I'm, äh, I'm so good, you loser, you trexy! Du pülchenplötig, schwarzschenschwein oder ein fettig Kind jagen. Du kannst einfach nicht verlieren oder, ja. Also geh einfach zu Hause, geh gerne Muttermelken und alles ist gut, okay? Leck dich am Arsch, du Sau! Oder hol dir einen runter, du Fick! Fickbock, Alter! Du bist nur ein kleiner Hengst, ja. Und hier austoben, du kleine Fickhuhn! Leck dich an alte Fotzei, du! Ich kann schon was, ich spiele sogar normal im Gegensatz zu euch. Nur am Lecken und rum, ja. Nur Lecken, Alter! Ihr seid so doof, ihr seid so schlecht mit eurer Leitung, ja. Und dann bin ich auf immer schlecht. Ich sage nur noch ein, du bist ne Tunde, ey, ja. So ein Mann, der sich als Frau verkleidet hat und hier zockt, ey. Das sieht bestimmt so schwul aus, so ein kleines fettes Kind mit Frauenkleidung, ey. Wie war das?